VBD und schönes Satz zu Minecraft. Ja, gestern ist leider die Folge ausgefallen, weil ich's nicht geschafft hab. Dafür hab ich alle anderen Sachen noch freigekriegt. Ist schon mal ganz positiv. Aber, naja, passiert halt, ne? Sag ich jetzt mal so. Ich werd jetzt mal da mit dem Weg weitermachen. Ich frag mich, was macht man da genauso einen geraden Weg? Ja, vielleicht auf den Dreierweg dann gehen. Muss da nicht unbedingt so übertrieben sein. Ich merk grad, jetzt wird's Nacht, ja. Hab ich grad gar nicht realisiert gehabt. So. Ich frag mich, ob das mehr Sinn macht, das so zu gehen. Was jetzt hier nochmal? Da links so Ecken, so direkt so Kurven gemacht, gell? Und normalerweise bin ich immer da so umgegangen. Also da, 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 da. Und da so hin. So, so. Okay. Dann könnt ma da schon mal so hin, wie ma hin möcht. Dann kann ma da so einen Weg durchmachen, der ein bissel besser passt, ne? Ja. Und da kann ma jetzt ein bissel freier was machen. Das ist ganz einfach, merkt man grad, wenn man da keine klare Linie mehr hat. Muss jetzt anzeigen. Gehen wir da auch noch ein Stück rum. Ich werd jetzt mal nach und nach einfach so umgehen. Ich werd jetzt einfach mal da so ein bissel anzeichnen, wie ich's mir vorstell. Kann man da vielleicht auch so einen klaren Weg bauen, der wo auch Sinn ergibt. Das schaut irgendwie noch ein bissel komisch aus, aber das wird schon werden. Gut. Bam, bam, bam. Ich merk schon, das Eck da vorne muss ich nochmal anders machen. Da werd ich wahrscheinlich auch nochmal anders machen. Mir gefällt das eher so ein bissel frei. Den Weg gestalten da jetzt direkt besser. Das wird ja alles irgendwie zusammenpassen und da rum. Soll jetzt net zu straight do wearen. Ich seh mol eher die freie Wegführung do. Ja, das is schun besser. Un dann noch do eher. Eher den do. So. Okay. So, eins, zwei, drei, vier. Okay. Okay, okay, wie schaut das jetzt aus? Das schaut sehr gut aus, gell? Genau. Nochmal drei. Ja. Is halt dann e bissel knapp, sag ich jetzt mal. Muss aber dann eher so gehen. So genauso. Dass ma do dann einfach diesen Weg aa richtig hiekriegt. Okay. So, ja, genau. So. Wo is dann wieder drei? Jetzt vier. So schaut das ganz passabel aus, gell? Fast kä Erd mehr, gell? Das is jetzt wieder blöd, ah. So. Na, jetzt haben wir keine Erde mehr dabei. Jetzt haben wir keine Erde mehr dabei. Dann schauen wir schnell auf. Dann schauen wir schnell auf. Und dann haben wir da wieder. Da hat sich gar nicht gedacht, dass man so viel Erden braucht, ne? Aber ich weiß nicht, ob man da vielleicht in so einem kleinen Garten oder so, Obstgarten, Gemüsegarten, weiß ich nicht. Mini-Baumfarm oder so. Irgendwie sowas macht. Kann man natürlich auch machen. Das sind echt Erden. Das stimmt. Da is nix, is gar nix eigentlich. Aber hey. Das macht man nicht alles, ne? Ich bin immer noch auf der Suche nach einem Shader, der wo nicht so ressourcenraubend ist. Aber ich weiß nicht, aus irgendeinem Grund schaffen sie es nicht. Entweder liegt's an Fabric und Iris, aber das glaub ich nicht, weil so. So, weil das war ein bisschen weird, wenn das jetzt halt einfach so krass beeinflussen wird. dat da uffageh kenne. Ne? Also da irgendwie sagt man, geht dann anders. Hätte man auch machen können. Wenn man irgendwie so sagt. Schauen wir uns jetzt da nochmal an, ob das nicht schöner geht. Da noch ein bissel weiter umgeht. Dann macht man da. Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, eins, eins. Natürlich schauen. Eins, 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 zwei, eins, eins, zwei. Eins, zwei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Das schaut schon wieder besser aus, ne? Das ist. Ganz schlimm. Eins, zwei, drei, eins, zwei. Eins, zwei, drei. Ja, die Ecken ist zu. Ja, wenn man so machen tät. Da, fucking. Ha, stimmt ja. Ich hab ja kein Licht in der Nacht jetzt halt. Pass auf, da haben gar kein intern dabei, gell? Seh ich jetzt grad. Das ist ja weird. Ich dacht, dass da wenigstens interne Schilder dabei haben, aber dabei. Da. Sieht aus. Sieht aus. Wie schaut das jetzt so aus, du? Ja, jetzt schaut's besser aus. Das muss man unbedingt hielegen. Also, wenn's irgendwie Empfehlungen habt für Shader, die wo nicht allzu viel Ressourcen verbrauchen vom PC an sich, dann bitte gern mal in die Kommentare. Was ist denn du jetzt da? Da hab ich wirklich gar kein Problem damit. Dann können wir auch mal wieder mit Shader oder so spielen. Was ich echt nicht verstehe, dass die jetzt momentan so viel Ding brauchen. Stört mich ein bissel. Glaubst du, dass am Ding, am PC irgendwas ist, was nicht so ganz zusammenpasst, aber ich kann's jetzt ja nicht auf die Schnelle mal ändern, wie mein PC ist. Crazy, wie wenig weit dass man sieht jetzt, oder? Aber ich hab eh schon so viel Zeug runnergedraht, ne? So wie über 400 FPS. Könnt ich eigentlich mal die Einstellungen höher machen, gell? Bin ich schon. schun so mache. Soll ich die leicht mache kenne. Ohne Einbußen. Jo. Des passt dann schun. Des passt dann schun. Sehn mer wenigstens e bissel weiter. Nee, bloß bis zur Seit, oder? Aber ich glaab, e bissel muss ich noch einschränken. Gut. Okay, so, wie schaut's jetzt so aus? Mir haben jetzt do und dann müssen mer do rum. Bitte. Gut. Okay, okay, okay. Was muss do mit des einer do? Eins, zwei. Leider rauscht des irgendwie e bissel, des Lidl. Eins, zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, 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 zwei, eins, zwei, eins, zwei. Schaut sehr richtig aus. Okay. Ja, das Problem bei diesen Wegen is halt immer, dass ma das net so hundertprozentig nachbauen kann auf der zwoaten Seit. Deswegen is das immer e bissel kritisch dann. Eins, zwei, drei. Da zum Beispiel, ich muss jetzt da schon immer schauen, wie und was da jetzt is. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, eins, zwei, eins, eins. Schau, da muss ich jetzt schon wieder wechseln von der Ansicht da, ne? Muss höchstwahrscheinlich da noch so auf so wechseln. Eins, eins. Eins, zwei, drei, vier. Wo war dann des? Dann passt des da net so zusammen. Dann is da. No? Mal ganz kurz da einer schauen. Merk grad, da is des gar net so gleich, ne? Und da eins, zwei, drei, vier mach. Wart mal, ich mach des jetzt mal so wie davor. Schau einfach, dass ich dann da so wie komm. Eins, zwei, eins, eins, zwei. Genau, dann müsst des jetzt passen, ne? Jo. Was is des? Eins, zwei, eins, eins, zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Eins, zwei. So. So, eins, zwei, drei, eins, zwei. Bäm, bäm, bäm. Des do is. Schaut richtig aus. Okay. Eins, zwei, eins, zwei. Schaue mer uff die drei, wo mer hin wollen, gell? Ich glaab schon. Okay. Okay. Dann schaue mer nochmal. Des schaut die ganze Zeit aus, als hätt mer do um einiges barreren Weg, als wie ich eigentlich wollt. So schaut des für mich do aus. Hab ich aa, ja. Des mag ich eigentlich gar net. Geht des so? Do. Des wird so genauso funktionieren. Wenn ich des richtig seh. Okay. Do is er nämlich nimmer so groß. Do aa net. Ich glaab, do hab ich mich irgendwo vertan bei dem Kurvengang oder so, oder? Der Hälfte do, gell? Jo. Hätt ich so mache müssen. Schaut des do aus? Drei, drei. Ja, do is ja überall drei. Deswegen so, ja. Bei die Ecken gewesen. Schaue mer nochmal. Schaut richtig aus, gell? Klar, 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 ja. Gut, dann mache mer do aa nochmal so weit doppelt, wie mer kennen. Dass mer des aa gscheit sieht. Oh, na, Stack. Natürlich gut. Des is natürlich sehr gut. Und dann haben mer endlich mal en Weg zu uns. Und dann wird irgendwann mal der Bahnweg aa noch folgen. Dass mer do aa wieder mit der Lore runterreisen kennen. Was mer aa noch einfällt. Do müsst mer eigentlich so anfangen. Eins, zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Okay. Okay, eins, zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Okay. Sehr schön. Jetzt frag ich mich bloß, ob des mehr Sinn ergeben hat, wenn mer do vierer, ich glaab, des macht mehr Sinn. Fällt mer grad nur so auf, wenn mer do aa nochmal so e Art Kurven einbaut. Ja, prinzipiell des schöner ausschaut dann. Also mir gehen do e Ebene rauf. Dann mache mer do so. Do vierer. Und dann haben mer noch e paar mehr Vierer. Bin do eigentlich am Überlegen, eigentlich kann mer do aa noch Untererden einbauen. Eigentlich könnt ma da net Erde einbauen. Schauen ma da noch kurz, wie ma das mit dem Weg da machen. Ich tät da gern nochmal so e saubere Linkskurve dann machen. Das tät noch e bissel dauern. Das war, glaub ich, auch e bissel. Müssen ma hier schauen, wie das da ausschaut. Jetzt zwei so gehen, schaut's halt doof aus, ne? Drei, vier. Genau. Okay. Kann jetzt natürlich auch nochmal eins füra gehen. Also, da kommen ma wieder raus. Drei. Dann geht ma da so in so eine Kurve rein. Und da sagt's eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, eins, zwei, eins, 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 zwei, eins, zwei. Dann schaut das da wieder komisch aus, weil das zu flach ist. Geht das da weg. Und da einfach einen geraden Weg füra. Drei. Okay, wenn dann wird da e bissel aufgefüllt und da hab ich kein Problem damit. Okay, dann gehen ma nochmal runter. Gehen ma nochmal e bissel Erde. Und dann macht ma den Grundriss für den Weg mal fertig. Und ja, dann füll ich da mal mit der Erde auf und dann sollt ma dann nimmer das Problem haben. Ja, da haben ma jetzt einiges mit. Dass ich dann halt auch nicht ewig rumsuchen muss. So. Hat sich's endlich mal rentiert, dass ma irgendwo mal zwei Erden abgebaut haben. Oder irgendwo sehr viel Erden abbauen haben wollen. Ah ja, da waren ma. So. Okay. So. So. Bim, bim, bim. Bim. Bim, bim. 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 Dann sollt das auch richtig ausschauen, gell? Genau. Gut, aber ich sag jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.